Hallo meine Lieben, hier ist Gina Solera, live aus Ibiza, hier ist es tierisch heiß, aber ich wollte euch trotzdem frohe Weihnachten wünschen, kommt gut ins neue Jahr, knallt gut ins neue Jahr, vielleicht seid ihr auf meiner Party, vielleicht auch nicht und sehen uns nächstes Jahr, auf vielen Festivals, Partys, CSD, ich hab viel vor, bis dann, tschüss.